Was habe ich hinter mir? Hinter mir habe ich einen See. Der See. Plural, die Seen. Aber es gibt auf Deutsch auch noch die See. Also der See und die See mit einem anderen Artikel. Und die See, das möchte ich euch jetzt mal zeigen. Kleinen Moment. Wir gehen mal so rum und jetzt habe ich hinter mir die See. Ohne Plural. Die See ist nämlich ein Synonym für das Meer. Die See ist das Meer. Also nochmal. Wir haben der See, das ist also etwas Kleines, und wir haben die See. Die See ist hinter mir. Das ist zum Beispiel die Ostsee. Man könnte also sagen, das ist ein See an der See. Der See klein, die See groß.